Ich hab noch einen Geil verwaffnete Tango ist hier, hat nie waffnet Was schießt du denn da noch? Ha, ich hab einen aus dem Heli geschossen Null Ich glaub es war der Pilo Geil! Jawoll! Check for it! Ich hab den Pilo und alle dort Da ist unterwegs zur Unterstützung Nice Digga also Da ist der Feuer bei Da ist der Feuer bei Alle Schweinehaufen auf Chuck Du hab vermutlich sogar vier Tango's Jo wieviel waren das? 5 oder 6 Schweinehaufen auf Chuck Mehr nach hinten? Mehr mehr mehr? Ich hab keine Muni mehr Alter Ich hab keine Muni mehr Wo jetzt? Wo jetzt? Mehr nach hinten? Ja Ne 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 ne, höher Guck mal Du versuchst das aus seiner Seite zu sagen Der jetzt bisschen mehr nach rechts von mir Wir haben mehr nach rechts Also näher zu dir Ja Alter Näher zu dir? Also näher zu mir und nach rechts Ne nach links von dir aus Digga der sieht deinen Kopf Ja ich weiß Ja der rotzt gleich weg Jetzt bisschen näher zu dir Näher zu dir Du hast ihn Nice Hiiiiihihihi Hiiiiihihi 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 Digga, das weiß ich auch nicht, ich hab Angst. Digga, ich bin irgendwo auf ne Bauer gebackt. Gut, dann Planeränderung, ich sammle mein Hilfster-Crew ein und flieg nochmal die Straßen an. Hilly ist abgestürzt. Ah, ich bin down. Boah, 20 Blazin, check it, ich hab's überlebt hier in Noten, Alter! Ich auch.